Nichts ist also der Tod, nichts geht er im Mindesten uns an, sintemal der Seele Natur für sterblich erkannt wird. Nil ligitur mors estat nos, neque pertinet ilum, quando quidem natur animi mortalis habitur. Und wie in voriger Zeit kein Ungemach wir empfanden, als der Pöhner zum Streit von allen Seiten herandrang, alles vom Kriegsgeräusch erschüttert, starrend erbebte unter den hohen Lüften des Äthers, das menschliche Schicksal unentschieden noch lag, wohin sich neige die Herrschaft über das Land und das Meer. So wird auch, wenn wir nun nicht sind, hat sich der Leib und die Seele getrennt, durch deren Gemeinschaft einzig zusammengefügt wir bestehen, nichts treffen uns können, uns, die wir dann nicht sind, nichts können Empfindung erregen. Mischte sich auch mit der Erde das Meer, mit dem Meere der Himmel. Et vuelo tantacto nil tempore sensimus aegri, ad confligendum venientibus undico poenis, omnia cum belli trepido concussa tumultu horrida contremuir, sub altis aeteris auris. In dubioque fuerunt roro ad rinna cadendum omnibus humanis esset terraquem barrique. Sic ubi non erimus, cum corporis atque animae discidium fuerit, quibus ei sumus unit rapti. Scilicet aut nobis quicquam qui nun erimus tum, ac ider omnino poterit sensumque mover. Nun si terra marimis scibitur et mare caelo. Und erhielte sich noch Empfindung in Teilen des Körpers, wann von diesem bereits sich getrennet der Seele Natur hat, geht es doch uns nicht an, die in eins wir zusammengeknüpft nur durch Gemeinschaft und Band des Geists und der Seele bestehen. Etiam nostro sentit de corpore postquam distractas animi natur animaeque potest, das nil tamen est ad nos, qui cum tu coniugioque corporis atque animae consistimus unit rapti. Ja, wann künftige Zeit die Stoffe von unserem Dasein sammeln sollte, zurück in die jetzige Lage sie bringen, sollte des Lebens Licht aufs Neue uns wieder geschenkt sein, würde doch dieses nicht mehr uns selbst im Geringsten betreffen. Da doch einmal in uns die Wiederholung des Unsern unterbrochen und nun von uns, die wir eher gewesen, nichts sich bezieht auf uns. So wenig der Kummer uns jetzo um das Künftige trifft, was aus unserem Stoffe die Zeit macht. Nec si materiem nostram colligerit aetas post obitum, ruor sumque redigerit utsita nunc est, ad quiterum nobis fuerintata lumina uitae, pertineat quicquam, tamenat nos, id quoque factum, interrupta semel cum sit repetentia nostri. Et nunc nil at nos, de nobis attinet ante qui fuimus,
nequeam delis nos ad ficitangor. Schaust du nämlich zurück auf unermesslicher Zeiten weiten vergangenen Raum, auf den so verschiedenen Wechsel aller Stoffe, so dürftest du wohl dich leichtlich bereden, oftmals seien sie schon in ähnlicher Lage gewesen, als jetzt selbige sind. Doch davon erinnern wir nichts uns, denn es hat sich dazwischen die Pause des Lebens geworfen, und weit irrten sie ab, die Stoffe, vom Gang der Empfindung. Nam cum respicias immensi temporis omne praeteritum spatium, tum motus materiae multimodi quam sint, facil hoc ad credere possis, semina saepiniodut nunc sunt ordine posta haec eadem, quibus ei nunc nosumus ante fuisse. Nec memori tamenit quimus reprehendere mente, intere nimiectast vitae pausa, quaeque dirarunt passi motus absensibus omnis. Wahrlich, wen Elend und Not in der Zukunft sollte betreffen, müsst in derselbigen Zeit doch da sein, könnt's ihm begegnen. Aber da dieses der Tod aufhebt und, weil er zuvor war, dies ihn verhindert zu sein und dieselbigen Übel zu tragen in derselben Verbindung wie wir, so ist es begreiflich, dass im Tode für uns nichts weiter zu fürchten bevorsteht. Elend werden nicht kann, der nicht ist. Ganz ist dasselbe, jetzt so sei für ihn, ob er niemals wurde geboren. Dem der unsterbliche Tod das sterbliche Leben genommen. Debet enim miserisi fortae graeque futurumst, ipse quoque sineotum tempore, cui malpossit tacider, it coniam mors eximit, esseque proibet illum cui possint incommoda conciliari, scire licet nobis, nil es in morte timendum, nec miserum fieri, cui nun est posse, nec quilum differa nullo furitiam tempore natus, mortalem vitam mors quim mortalis atemit. Siehest du Menschen demnach voll Unmut über sich selber, hingesetzt nach dem Tode, dereinst verfaulen zu müssen, oder von Flammen verzehrt, von Tieren zermalmet zu werden, glaube, da klingt es nicht rein, es liegt ein verborgener Stachel unter dem Herzen. Obgleich ein solcher noch immer behauptet, dass er nicht glaube, Gefühl und Empfindung zu haben im Tode. Was er verspricht, das hält er nicht ganz, wie mich dünkt, noch von Herzen. Reißt und schleudert sich nicht mit der Wurzel hinaus aus dem Leben, sondern er lässt von sich selbst unwissend noch etwas zurücke. Proin dubisse vodias homin indignare ripsum post mortem forut aut putescat corpore posto, aut flammis interfiat malis vo ferarum, scire licet non sincerum sonerat quo sub esse cae qualquem cordi stimulum. Quam vis negat ipse credere se
quemquam sibi sensu in morte futurum. Non utopinore nim dat quod promittit et unde, nec radicitus ei vita si tollit et eicit, set facit es sui quidam super inscius ipse. Wer sich's einzig nun denkt, es werde sein Körper in Zukunft noch von Vögeln zerhackt, zerrissen werden von Tieren, wehklagt über sich selbst, er trennet und sondert sich selber nicht hinlänglich genug von dem hingeworfenen Leichnam, bildet sich ein, er sei's, und steckt ihn mit seinem Gefühl an. Huivus enim sibicum proponit quisque futurum corpus utivol cris lacerent in morte feraeque, ipse sui imiseret, nec venim si dividit illim, nec removet satis a proiecto corpor, et illum si fingit, sensuque suo contaminat astans. Also verwünscht er zuletzt durchaus sein sterbliches Dasein, siehet nicht ein, dass nach wirklichem Tod kein anderer er sei, der lebendig sich selbst den Verschiedenen könne betrauern, stehend sich liegenden Klagen, verbrannt und zerrissen zu werden. Hinc indignatur si mortales secreatum, nec videt in vera nullum forem mortalium si, qui possit vivus sibi si lugere per imptum, stansque accentem si lacerariu rivet dolere. Ist es ein Übel jedoch, zermalmet im Tode zu werden unter der Tiere Gebiss, so find ich doch nicht es gelinder, über das Feuer gelegt von heißen Flammen zu braten oder in Honig erstickt zu werden, zu starren von Kälte auf des frostigen Steines geglättete Fläche gestrecket, noch von betretener Last der Erd erdrücket zu werden. Nam sin morte malumst malis morsuque ferarum tractari, non in venio qui non sit acerbum, ignibus impositum calidis toriscere flammis, aut in melle situm suffocari, atque rigire frigor, cum summo gelidi cubat aequor saxi. Urgi rivo superno brutum pondere terrae. Aber dein freundliches Haus empfängt dich nicht mehr, noch die teure Gattin. Dir laufen nicht mehr entgegen die lieblichen Kinder, Küsse zu rauben von dir, dich labend mit schweigender Wonne. Nicht sind blühende Taten hinfort dir vergönnt, noch der deinen Schutz und Hilfe zu sein. Dich bracht Elender elendig, ein verhaßter Tag um alle Geschenke des Lebens. Iam, iam, non domus accipiet te laeta, nec uxor optima, nec dulcis occurrent oscula nati prae ripere, et tacita pectus dulcedine tangent. Non poteris factis florentibus esse tuisquo praesidium. Misero miserae, und omnia de metuna de sin festa.
stativi, tot praemia vitae. Also sagen Sie doch, Sie vergessen hinzu noch zu setzen. Kein Verlangen auch wird nach allem diesem dich quälen. Wenn Sie nur dieses genau beherzigten, folgten den Lehren, würden Sie großer Angst und Furcht des Gemüts sich entladen. Illotenis rebus non addunt, nec tibiarum jam desiderium rerum superincidetuna. Quod bensi videant animo dictis quos quantur, dissolvant animi magno si angorem et duque. Du zwar, wie du hier liegst im Bett entschlummert, so wirst du alle die künftige Zeit von Kummer und Schmerzen befreit sein. Wir hingegen, wir wollen dich Aschegewordenen neben deiner schaudererregenden Gruft unablässig beweinen. Kein Tag soll uns je wegnehmen den Kummer vom Herzen. Fragen möchte ich sie wohl, was hierin denn immer so herb sei, wenn doch alles zuletzt auf Ruh und Schlummer hinausläuft, dass sich sollte der Mensch verzehren in ewiger Trauer. Du, quidut es litus opitus, sicere sei vi, quod super est cuntis privatus doloribus aegris, at nos horrificuc in factum te propebusto insatiabiliter deflevimus, aeternumque nulla dis nobis maerore pectore dimet. Illud apocitur quae rendumst, quetsit amari tantoper at somnum si res reditatque quietem, cur quis quae terno possit abiscere luctu. Oft auch machen es so die Menschen bei ihren Gelagen, dass, wann den Becher sie halten, das Haupt umhüllet mit Kränzen, seufzend sie sprechen. Dies ist der kurze Genuss für das Menschlein. Bald ist dieser auch hin, und nimmer kehrt er zurücke. Gleichsam als wäre nur dies das größte Übel im Tode, dass sie die Armen der Durst auszehe und brennend sie quäle, oder als ob noch irgend die Lust nach etwas sie plage. Niemand ist seinethalben besorgt, noch vermisst er das Leben, wann in Schlummer versenkt, so Geist als Körper dahin liegt. Möchte für solchen der Schlaf auch Ewigkeiten durchdauern, könnte doch kein Verlangen nach sich ihn weiter berühren. Hoc etiam faciunt ubi discubuere, tenentque pocula saep hominis, et in umbrant ora coronis. Ex animo dicant, brevis hic est fructus homullis, jam fuerit, neque post umquam revocare licebit. Tamqua in morte malicum primis hoc sit eorum, quod sitis exurat miserosat, quaeridat torrat aut aliae cuius desideri insidiat rei. Nec sibi nimquisquam tum sis vitamque requiret, cum pariter mens et corpus supita quiescunt. Nam licet aeternum per nos sic esse soporem,
Nec desiderium nostri nosat fecit mulum. Und doch weichen alsdann in den Gliedern die Stoffe des Lebens allzu ferne nicht ab von der sinnlichen Lebenserregung, da doch der Mensch sich vom Schlaf aufrafft und wieder sich sammelt. Und so hat denn der Tod weit mindern Bezug auf uns selber, wenn das minder noch heißt, was ganz und gar nicht Bestand hat. Größere Trennung erfolgt, mehr werden die Stoffe zerstreuet nach dem Tode. Von da ist keiner noch wieder erwachet, hat ihn einmal erreicht die kalte Pause des Lebens. Etamen haut quaquam nostros dunc illa per artus longi absensi feris primordia motibus errant. Cum correptus homo ex somno se colligit ipse. Multuigitur mortem minus at nos esse putandumst, si minus esse potest quam quod nil esse vidimus. Major nimtur bae disiectus materiae consecutur lito, nequisque expergitus extat, frigida quem semel est vitae pausa secup.